Wir kriegen gerade Wasser. Das ist der Wassertank am Service-LKW. Und wenn man sich da anmeldet, kriegt man von der Organisation das Wasser direkt auf Platz. Hallo. So, da. In August, we was in Belgrade. In Belgrade, there was the turnier of national of Europe. Yeah. But 1. Januar 2025, wir sind immer noch in Bisha. Happy New Year von uns. Ich hoffe, ihr hattet einen guten Abend mit Freunden oder seid früh ins Bett, wie einige hier auch. Es gab dann schon noch um 12 Uhr ein paar Teams, die haben gehupt und noch ein bisschen Feuerwerk hochgelassen. Aber das hat sich dann schnell gelegt. Wir sind noch ein bisschen gesessen, gequatscht und dann aber auch zeitig ins Bett. Was steht heute für die 3 Teams auf dem Plan? Ist unterschiedlich. Der Adi und der Ernst, die haben erst morgen technische Abnahme. Der Frieder und der Frank heute Abend um 16 Uhr und ich glaube auch der TAS haben heute um 16 Uhr die Abnahme. Wir werden vielleicht beide, aber sicher Adi und Ernst morgen da begleiten. Dann kann ich euch mal zeigen, was da noch alles anfällt. Und wenn alles klappt, sollten wir heute auch Zugang kriegen zum einem Rescue Truck, also der Besenwagen, der hinten nachfährt. Ich habe da einen Kontakt und wenn das klappt, darf ich da heute mal vorbeischauen. Also bleibt dran, es könnte spannend werden. Wir nutzen jetzt mal die Zeit, zur technischen Abnahme zu gehen von den schnellen Fahrzeugen, weil jetzt im Camp habe da eine Runde gefahren mit dem E-Bike, aber da ist fast niemand da, da kann ich euch nicht viel zeigen. Das müsste ich dann am Abend machen, aber wir gehen jetzt einfach mal schauen, wo wir da reinkommen und ich euch was zeigen kann. Hier ist ein riesig großes Zelt aufgebaut, unterteilt in Lastwagen, Side-by-Sides, Autos und Bikes. Da ist dann die Abnahme. So, der Zufall meint's gut mit uns. Wir haben gleich hier noch den Tobi angetroffen und der ist gleich bei der technischen Abnahme. Da schauen wir zu. Because it got a few scratches. I mean, it would be good, but just one. Oh, I need it. Thanks. I need to put this on it. Yeah. Tobi, sind das die Patronen für den Airbag? Genau, ja, das sind die Ersatzpatronen. Sprich, wenn einer hier abgeht, muss man die hier austauschen. Ah, okay. 1 und 2. Sprich, wenn er jetzt einmal aufgeht, muss man die tauschen. Und wenn er ein zweites Mal aufgeht, muss man dann die tauschen. Sprich, die gehen eigentlich nacheinander. Und man muss sie jeden Tag aufladen. Also das frisst schon ziemlich an Strom auch. Und da werden jetzt 6, wir brauchen 6 Spare
Cartridges sozusagen. Und die werden jetzt alle markiert. Ja, aber die nicht markiert, weil da schon eine unter der Sitzbank. Was? Diese markiere ich nicht, weil du hast eine unter der Sitzbank. Stimmt, genau. Die markiert ist. Thank you. So, jetzt geht es nur noch zur Bike-Kontrolle. Da gehen wir mal rüber zu der Sabine. Die schaut sich das Ganze an. Tut den Motor plombieren auch, dass man den nicht tauscht. Einfach alles anschauen, dass das wirklich sicherheitstechnisch einwandfrei ist. Und dann kriegen wir hier die letzten Stempel drauf. Final Technical Checks Bisha. Und dann steht nichts mehr im Weg. Dann noch zum Shakedown. Und dann geht's los. Endlich. Gut, das neue aufpassen. Alles Gute. Sowieso. Ja. Jetzt kommt es so, ich habe one in the Sabine, was sagst du zu meinen Waffen? Was sagst du zu meinen Waffen? Alles schön. Ach, schon geil, gell? Ah, mir taugt es auch so gut. Ja. Ja, schauen wir da. Ja? Jetzt tust du mir Ah, ja, weiter das schon, dass ja. das Jahr kein Backbrett hat, okay? Ja, sag ihm drüben. Ja. Warum fährst du als Österreicher mit einem deutschen Kennzeichen? Alle Spanier und alle fahren mit einem Österreicher. That's a good question. Da wieder müssen wir was ändern. No commentary. Okay. Schau dir, was für eine Ehre, dass ich das heute fahren darf bei dir. Ja, kann es ja gut werden. Ja, und alle wird einer schießen. Oder verkehrt. Aber Ja, na, schaut das so so, wieder. oder? Nein. Jetzt bin ich da fertig, oder? Da bei mir bist du fertig, ja? Okay. Einfach mal. Ah, the bike? It's far? Ah, if it's not far, I can also press it. Ah, here it's hard, so. Na gut. Wer sein Moped liebt, der schiebt. Habe ich mal gehört. Das Team und habe die gestern noch anbauen lassen. Ja. Eigentlich war ich da kein Fan von, aber ich war in Dubai ja mit Konrad trainiert, wie gesagt. Ja. Und an dem Trainingsbike hatten die Dinger dran. Und Das ist schon cool, erst dachte gell. ich, mega scheiße. Ja, genau, aber wenn er ein Am bisschen zweiten passt, Tag gell? habe ich sie geliebt. Ja, nein, es Da ist. meine ich direkt, die kosten nicht viel. Weil in Marokko ist mir zum Beispiel am ersten Tag sind sie mir runtergebrochen. Und ich habe sie dann aber gar nicht mehr dran gemacht. Jetzt da. Diese Ja, sind wir runtergebrochen. Also nicht einmal wegen dem Sturz drinnen ist, auch, weil nämlich da das rote Licht ist. Wenn wir 159 fahren und mit 58, dann fängt es an zu leuchten. Zu blinken. Das ist nicht Serie. Nein, ist nicht Der Serie. Konrad hat das jetzt auch. Genau, ja, nein, das hilft schon einmal sehr, weil weißt du, wenn du 160 fährst, du bist so auf dem Motorrad rum und dann musst du aber nur schauen, dass du nicht zu schnell fährst. Ja, eben. Und nein, also, frei wie voll ist auch das erste Mal jetzt, dass ich damit fahre. Du sitzt halt drauf und denkst, du hast so riesen Schiff und das Ja. Ding sieht ja jetzt auch. Es ist Wahnsinn, es ist Ja, so unten sportlich diese und alles. Tanks, aber oben sieht aus Wie ein als Duro. hättest du so einen 12-Liter-Tank auf einer 501 oder so, weißt du? Ja. Das hat jetzt immer noch. Ja, nein, echt hammermäßig, muss ich sagen, ja. Also sagen wir so, wenn heute finished or what now? Yeah, really. RTF. Where is it? Yes. It's behind there. Have a good day. Thank you, you too. No? Maybe I can need the rocks. Ah, it's okay, I hold it. Yeah, Yeah? everything is good. If the bike's good, Ja, perfekt. ja. Jetzt wird noch das Roboco überprüft, ob die Stromversorgung da ist, ob alles so hinhaut, wie es hinhauen soll. Dann haben wir es. Can you turn on the bike, please? So it's good, okay. It's just you need time to refresh. Ja. I wish you all the best. Thank you. Where is the final? At the end, you know. Okay. Bye. Thank you. Das war jetzt doch perfekt, weil da muss ich nichts erzählen, was ich gar nicht genau weiß. Danke Tobi für die Unterstützung. Und jetzt
Jetzt gehen wir da wieder zurück zu den Autos. Es ist ziemlich heiß. So, der Schatten ist willkommen. Bei den Autos scheint das einiges länger zu dauern, weil der Yazid, der stand schon da, als ich mit Tobi da war. Gibt vermutlich auch mehr zu prüfen. Sorry. I think you have to say fine. Ohne es genau zu wissen, würde ich sagen, dass diese Fahnen hier, dass die neu auf dem Auto sein müssen, weil sonst hätte die ja niemand drauf. Dass man sich in den Dünen besser sieht. Batteriereserven, Rad, Ersatzteile. Auto von Frank wird noch geschweißt. Was für Tuning-Maßnahmen machst du noch? Irgendwann muss er irgendwann mal einhackeln können. Ah, okay. Machen wir für Frank vorne noch einen Abschlepphaken hier, damit, falls was sein sollte und er stecken bleibt, dass wir vorne das Auto in sämtliche Richtungen ziehen können. Und wir haben auch so gut, wir schweißen das gleich fest, damit es ja auch nicht ausreißt. Dann hält's, ja. Wir haben gestern nachts dann noch ein bisschen Käse aufgeschnitten, da habe ich gemerkt, das Brot fehlt. Und auch ich werde bequemer. Ich habe mir jetzt für dieses Jahr eine Brotbackmaschine angeschafft, zu Hause getestet, funktioniert sehr gut. Das Brot sieht nicht schön aus, aber es schmeckt. Und eine Teigmischung. Heute gibt es Roggen-Sauerteigbrot. Und alles vertrieben mit einem kleinen Honda Stromaggregat. Danke Dani, dass ich das ausleihen durfte. So, mal schauen, ob es klappt. Zu Hause hat es funktioniert. Das ist das Catering-Zelt. Und aktuell geht die Schlange bis da hinten. Uwe, was machen wir? Später essen. Mittagessen zu gehen. Aber später, oder? Ja. So ein bisschen arg lange Schlange. Pasta? Da ist auch Schlange, ja. So, gibt es auch noch einen Shop, Fanshop. That's it? Yes, Card, cash? cash please. Cash. Sorry, card. Okay. Das habe ich mal auf Instagram gesehen, haben Freunde alle auf dem Truck unterschrieben. Super Idee. Irgendwelche Geheimagenten. Also ich sitze da bei Frank im Camion de Ballet, der Besenwagen. Hat Platz für 7 Personen. Und hier kommen noch die Kisten, hast du gesagt, hä?
Ja, hier kommt noch ganze Medizinmaterial, also alles, was für den Arzt ist. Also das sind so große Plastikboxen, weißt du, so Pillicase da, die Schockboxen gestapelt mit Herzschocker und alles, was man also vielleicht brauchen könnte, was wir nicht drauf finden. Aber wir haben alles dabei. Und da hat schon einer in der Mitte gelegen, auf der Barre? Einer in der Mitte gelegen. Mein Rekord hier drin ist 14 Personen. 14, okay. Ja, das war 2000 war das. Von Südtunesien nach Libyen rein. Bei Libyen. Da haben wir 14 Leute hier drin gehabt. Und das heißt, da haben wir damals noch einen Sitz hier. 8 Leute am Sitzen. Dann haben wir da LKW-Teams und Autoteams dabei gehabt. Da hast du gleich 2 Personen oder 3 Personen. Die haben alle auch ihre Sachen gehabt. Und dann haben die Sachen in der Mitte. Und die 6 saßen und lagen da mehr in der Mitte. Und waren dankbar, dass du sie mitgenommen hast? Ja, natürlich. Das ist auch der Unterschied von früher zu heute, will ich mal sagen. Heute, wenn irgendeiner ausfällt, dann möchten die da am liebsten, dass wir da in der Stunde, die folgt, schon kommen und sie abholen. Ne? Der Rekord ist, ich habe einen Motorradfahrer eingesammelt in Mauretanien, der hat 36 Stunden auf uns gewartet. Wow. 36 Stunden an einem Ort, da schautest du in welche Richtung auch du möchtest. Da war nichts, gar nichts. Da war nur sein Motorrad und er. Und der bekam wir hatten damals haben wir noch das Suchflugzeug dabei. Da ging das Suchflugzeug zu ihm. Die haben ihm Wasser und Essen abgeworfen mit so einem kleinen Fallschirm und uns die Koordinaten durchgegeben, damit wir zu dem kommen. Aber wenn du halt noch 300-400 Kilometer bist, das nimmt dann Zeit. Und als wir ankamen, da war der Typ da überhaupt nicht böse, stinkig oder irgendwas. Der war super happy, dass wir kommen. Da gab es überhaupt kein böses Wort. Heute würden sie dich zervierteilen, wenn du da in die Zeit kommst. Ne? Und er hat uns das erzählt, wenn du da bist, da schmeißen die dir so ein 6-Pack Wasser runter mit einem Fallschirm. Und wenn der halt aufschlägt, sind mal von den 6 Flaschen gleich mal 4 kaputt. Ne? Und du siehst das Wasser so in den Sand versinken und dann bleiben dir noch 2 arme Flaschen. Also der war, und ich weiß noch, der hat mich dann gefragt, weil normalerweise müssen wir diese Fallschirme, die kleinen Fallschirme zurückbringen, weil die ja wieder benutzt werden. Hat uns dann ganz lieb gefragt, ob er diesen Fallschirm als Erinnerung, als Andenken, als Andenken behalten will. Das war natürlich keine Frage, natürlich, das habe ich gesagt, klar, ohne Probleme kannst du die behalten. Und so ändert sich halt ein bisschen auch die Zeit. Ne? Früher waren heute sind es Kunden. Ja. Früher waren es halt Abenteurer, ja genau. Ja. Die sind Kunden. Okay, sie bezahlen viel Geld, sie wollen einen gewissen Service haben und so weiter. Aber das ist halt die Entwicklung der Zeit in allen Bereichen, ne? Will ich mal sagen, bei jedem Beruf. Und dann haben sie dieses System dieser Kabine, hat die auch gesagt, das brauchen wir nicht mehr. Also die Orange? Die orange Kabine, die brauchen wir nicht mehr. Hier sammelt sowieso fast niemand mehr ein. Wir nehmen LKW mit Doppelkabine, auf dem wir dann halt eben Google Maps haben, das Gelände. Und hier kommen halt die ganzen Informationen drauf. Gell. Da können wir selber eine Nummer von einem Teilnehmer eingeben und uns anzeigen lassen, wo er ist und so weiter. Das ist also das Hauptgerät, das Wichtigste. Einfach hier das GPS, das Klassische, haben wir noch, brauchen wir eigentlich nicht mehr so unbedingt, aber ist immer gut zu haben. Halt, wenn das mal eine Panne ist oder so, haben wir immer noch das. Das hier ist jetzt Satellitenradio, also Satellitenfunk, der dann eben Tag und Nacht funktioniert. Ne? Da sind sie jetzt gerade beim Test. Und ist das ein Kanal oder mehrere? Wir haben also mehrere Kanäle. Das tust du mieten praktisch. Du mietest, wie viele Kanäle du möchtest. Ja. Wir haben einen Kanal für alles, was das Rennen betrifft. Dann hat es einen Kanal für die Television, um die zu regeln. Es hat einen Kanal für Sicherheit, also bei wirklich Extremproblemen. Und es hat noch einen Kanal für Biwak und so weiter. Es hat also mehrere Kanäle für die verschiedenen Bereiche. Das nicht alles geht nicht. Das ist zu viel, oder? Zu viel, genau. Ja. Genau. Und aber es sind nicht alle aktiviert. Ich denke, wir haben wahrscheinlich nur den Emergency-Kanal und den, was wir halt fürs Rennen brauchen. Ne? Ja. Und dann haben wir haben auch noch ein normales, altes VHF, klassisches Funkgerät, was wir dann, wenn wir mal zusammenfahren oder so,
zum So, unter uns ja. dann. Oder wenn es wirklich in der Nacht in den Dünen, wenn es wirklich kompliziert wird, dann haben wir ein tragbares. Dann geht einer von uns beiden geht halt raus, macht erst Erkundung, schaut, was Sache ist und gibt dann weiter, da geht's durch, da links, rechts, hinten geht's runter oder so, ein bisschen Tipps. Weil, wie gesagt, mit dem LKW das Problem ist, wenn du mal, mit dem LKW, wenn du dich halt da, und Französisch sagen ja Plante, also dann ist das halt nicht gut. Das ist mit dem Auto schon nicht lustig, aber da kommst du immer noch mal eher raus. Aber wenn du den LKW irgendwo festfährst, dann sind die Dimensionen gleich ein bisschen größer und das versuchen wir halt zu vermeiden. Ne? Ja. Das sind so unsere Hauptdinger hinter. Das da die Luftdruckanlage. Das ist die Luftdruckreglanlage, genau. Da tust halt Einschalter, kannst jedes Rad einzeln anwählen, Aufpumpe, Druckmessung, Ablasser. Macht alles zusammen. Da viel, oder passt ihr da viel an? Oder ist das also benutzen wir schon relativ oft, würde ich sagen. Ja. Weil das gibt uns halt die Möglichkeit, viele Sachen in, will sagen, Sicherheit zu erfahren. Ja. Wir brauchen nicht unsere Abwähler, wenn es jetzt wirklich irgendwo hochgeht, ist ein bisschen weicher Sand oder irgendwas, zack, dann nehmen wir mal die Zeit, lassen wir die Luft ab, fahren hoch. Wenn es dann wieder härter wird, besser, wird wieder aufgepumpt, weniger Risiko, dass man ein Reifen kaputt geht oder so. Also bei dem ist ja da, funktioniert und wird ja nicht abgenutzt, nur weil man es benutzt. Ist ja eher noch besser, weil dann immer der Staub reinkommt oder so, freigelassen wird. Also es ist wirklich, mittlerweile die neuen LKWs haben ja alle das integriert in der Achse, über dem Computer vorprogrammierte Drücke und alles, wo du nur noch auf einen Knopf drückst, zack, ich möchte jetzt Sanddruck und dann macht das alles automatisch. Ich bin jetzt halt nicht so der Fan von dieser automatischen Geschichte. Das Ganze ist ein bisschen zeitverschoben. Ihr seht, ich habe auch einen Halstuch angezogen, mein Hals ist schon rau. Ich vermute mal, das ist vom Sprechen und aber auch vom Wind, der hier stetig bläst. Ich hatte die Möglichkeit, sicher eine Stunde oder 1,5 Stunden mit Frank hier im Besenwagen zu sprechen. Er hat schon knapp 30 Dakar-Rallyes auf dem Buckel. Für mich, das war so inspirierend zu hören, was er alles zu erzählen hat. Vor allem früher, wie es war in Afrika, dann in Südamerika und auch jetzt in Saudi-Arabien, wie sich das entwickelt hat. Und es gibt sowas früher, das war cool, aber er sagt auch, vieles hat sich natürlich auch verbessert und erleichtert. Der Frank fährt den B2, eigentlich seit Jahren hat er dieses Rufzeichen oder dieses Kennzeichen. Ist einer der älteren Lastwagen, ein Renault, schon viele Dakars auf dem Buckel. Das sieht man, dass es ein älteres Modell ist, auch vom Design her, sage ich mal. Diese Box haben die neuen nicht mehr, weil er hat erzählt, dass sie eigentlich immer weniger Personen mitnehmen müssen, sondern nur noch Autos, Side-by-Sides und Motorräder aufladen. Das heißt, wenn jemand verletzt ist, dann wird er sowieso mit dem Helikopter gleich ausgeflogen. Aber auch bei technischen Problemen kommt da schnell eher ein Auto, dass die Personen nicht 10 oder 20 Stunden auf den Besenwagen warten müssen. Gleich nebenan ein neues Modell, hat einfach eine Doppelkabine und hinten dafür mehr Platz. Da in diesem orangen Fach ist alles persönliches Material verstaut, ein bisschen was zu essen, Werkzeug, Abschlepp, Utensilien, alles. Natürlich viel bequemer auch zum Fahren für die Fahrer, Beifahrer und die Teilnehmer, die dann in den LKW kommen. Diese Fahrzeuge neben den LKWs müssen natürlich auch Autos brauchen Service und dazu gibt es 2 dedizierte Service Trucks für die Organisation. Die stehen da und die sind dann zuständig für den Service der LKWs, Autos, Busse, Toaster, nein, das vermutlich nicht, aber alles, was mit der ASO zu tun hat. Und auf dieser Ladefläche wird natürlich so viel wie möglich geladen. Da gibt es den Kran, aber auch hier auf der Seite die Rampen, wo man zum Beispiel ins Side-by-Side hochfahren
oder hochziehen kann. Warum gibt es mehrere von diesen Lastwagen? Ist eigentlich einfach, weil die schaffen es nicht zeitlich zurück, bis die Etappe fertig ist. Das heißt, die bleiben dann noch länger in dieser Region. Die Rallye zieht weiter und die müssen dann die Strecke nachholen. Also das gibt schon viele Stunden Fahrt, und damit am nächsten Ort schon wieder Fahrzeuge bereit sind, gibt es da mehrere von diesen Besenwagen LKWs. Also Frank, wenn du das im Nachhinein siehst, vermutlich hast du hier keine Zeit, herzlichen Dank. Herzlichen Dank, dass du dir so lange Zeit genommen hast und auch uns und mir das so gezeigt hast. War für mich ein super Erlebnis. Wir stechen mal in Reihe 9. Es ist jetzt 4:45. Wieder angenehmes Licht. Auch hier gewisse Teilnehmer sind noch draußen. Ein Team, welches viele Toyotas am Start hat. Also ich würde sagen, nur Toyotas. Und dann Kunden da sich einmieten können. Hier ein schöner Unimog Service LKW. Bonsoir. Oh. It's not a lot, but just to get into the routine. One section was a navigation test and the other section was a regularity test. Hier ist das Team von Jörg Sand, das Völkel Racing Team, zwei schönen Mercedes LKWs und natürlich Jörg mit seiner G-Klasse. Hier sind wir bei Markus Walcher, den werden wir während der Rallye auch öfters mal besuchen, dass wir über seine Erlebnisse berichten können. Ein Nissan. Er wird uns sicher auch etwas über sein Auto erzählen können, daher sage ich jetzt nichts, dann sage ich auch nichts Falsches. Und vielleicht gibt es auch einen Blick in den schönen Service-LKW. Ich bin das erste Mal bei Dacia. Ich bin schon 2 Tage da und war noch nie bei denen schauen. Coole Zelte. Jede Menge Material. Also da die großen Teams, was die dabei haben an Ersatzteilen. Hier alles Carbon-Teile. Gigantischer Aufwand.
Immer noch wird fleißig gearbeitet. Zu dritt. Was ist das? Frisches? Getriebeöl. Haben wir leider keinen kürzeren Schlauch nicht. Darum haben wir den manchmal halt nicht kaputt machen, aber der passt genau und darum machen wir das so dumm. Rallye-Style, oder? Genau. Ja, sparen. Also, sind zwar noch gut, aber der die schlungen halt ein bisschen. Also einfach fahren, ne? Einfach fahren, einfach fahren, nichts Dinger, die haben alle fest. Da habe ich jetzt geschaut, auch die Achslager und das ist alles noch gut soweit. Da oben auch, ne? Ja, du kannst beruhigt fahren. Aber Klackern? das ist das Klackern, was du erst nicht dämpfen, weil es halt abgesagt. Hinten auch. Hinten ist dasselbe. Das ist jetzt nichts Schlimmes. Der Wind hat wieder stark zugenommen. Immer gegen Abend kommt da der Wind. Ich hoffe, das wird nicht stärker, weil es hat ziemlich viel Sand in der Luft. Das schmerzt in den Augen und auch der Hals. Ihr braucht noch eine Nummer fürs Gewinnspiel heute. Das ist die Nummer 91, die Startnummer von Mike. Wenn euch das Video gefallen hat, ihr kennt's, like dieses Video, abonniert bitte unseren Kanal und Kommentare gerne unten in die Kommentare schreiben. Das war's für heute aus Bischa. Bis morgen, wir freuen uns.